Bayerischer Grundkurs, Weizenduschen, Alter, auf geht's, ich zeig's dir. So, erst einmal ganz wichtig und richtig, wir brauchen einen Haufen Weißbier, in dem Fall sechs Flaschel. So, einen kleinen Weizenstutzen brauchst du nicht herkommen, war ein wenig ein Blödsinn. Und einschenken, naja, schaut auch ein bisschen dumm aus. Also brauchen wir schon was Gescheites. Wir brauchen was Fettes. Wir brauchen was Riesiges. In dem Fall ein 3 Liter Weizenstutzen, Alter. So, den müssen wir natürlich auch auswaschen, weil's auch wichtig ist. Und dann natürlich das Weißbier einschütten. Naja, das war jetzt nicht so praktisch, aber ist ja wurscht. So, und dann hab ich die ganze Zeit eingeschütt und eingeschütt und eingeschütt. Ihr könnt übrigens in die Kommentare schreiben, was wir mit den großen Weizenstutzen eigentlich alles machen können. War einmal geil, Alter. So, und irgendwann war ich natürlich einmal fertig und schaut einmal richtig geil aus. Hab natürlich probiert und dann hab ich mir gedacht, so, ja gut, probierst noch, bevor du es drüber schützt, bevor es zum Weizenduschen geht. Dann hab ich mich nicht getraut und dann hab ich mir gedacht, weißt was, scheiß auf alles und hab's drüber geschütt. Und ich hab mir gedacht, ohne Scheiß, wie ich das gemacht hab, warum tu ich das eigentlich grad? Wieso hab ich das jetzt da? Ich komm mir grad vor wie so ein Trottel. Aber naja, man probiert's halt einmal aus. Tröpfelt hab ich wie eine Sau aus.